entschuldigen. Bei Mikes Mutter und Johns Mutter und meiner Mutter. Es tut mir so, so sehr leid, weil es meine Schuld war. Denn es war mein Projekt. Ich hab solche Angst. Die Suche nach den 3 vermissten Studenten vom Montgomery College wurde heute Nacht fortgesetzt. Während des nun schon 10 Tage andauernden Einsatzes der Subtrupps haben sich keinerlei Anhaltspunkte ergeben. Wir haben ein paar Spuren entdeckt und gewisse andere Hinweise. Wir hoffen, dass sich dadurch Teile dieses rätselhaften Puzzles zusammenfügen lassen. Glauben Sie, dass das Verschwinden Ihres Sohnes mit etwas Okkultem zu tun hat? John.